Falls ihr wirklich ein neues React-Video heute legen wir Real Real heute mit dem Daniel und mit dem Freddy. Salut. Oh. Und ja, wer die Videos nicht kennt, sollte die auch schauen, weil das ist einfach das Geilste. Das, Stolz Deutschland, hä? Ja, also leider als Deutschland, aber ich glaube, das geht sicher hier so solche Bürokratie. Also es geht um, kann man es erklären? Aber blöde Bürokratie. Einfach Sachen, man sich nur so denkt, als ob das echt ist. Ja. Gut. Und los. In diesem Hotel in Hamburg finden rastlose Menschen endlich einen Ort der Entspannung. So wie Herr Pillay. Wegen der Corona-Pandemie darf der Geschäftsmann weder in sein Heimatland Indien fliegen, noch nach Singapur einreisen, wo er arbeitet. Seit über 6 Wochen lebt Herr Pillay den Traum echter Entschleunigung. I'm stuck in Ich stecke im europäischen Hof fest wegen Covid-19. Die Regierung in Singapur stellt mir keine Genehmigung aus und in Indien herrscht ein totaler Lockdown, weshalb es keine Flüge dorthin It's a gibt. Total lockdown there where flights are not entering. Also, keinen Reisestress. Endlich nur im Hier und Jetzt verweilen. Richtig chillig. So wie Herr Pillay. Das ist ein hure kleines Zimmer, Alter. Aber ich meine, zahlen das 80 etwas dafür, oder nicht? Das sehen wir jetzt. Mal abschalten und der Hektik des Alltags entfliehen. Und das alles auf unbestimmte Zeit. Because as I'm a traveler, Ich reise viel und konnte das anfangs genießen, aber je mehr Tage vergehen, desto frustrierender und langweiliger wird es. A bit frustrating and boring. Genau darum geht es. Ganz bei sich zu sein. Auf 28.000 Quadratmetern Fläche. Sie nur um sich kümmern. Als einziger Gast in einem der fast 300 Zimmer. Der fantastische Spa-Bereich ist natürlich geschlossen. Oh, der Unlucky. Richtig unlucky, ey. Das ist richtiger Bait, Alter. Also unser Angebot, was ja sonst sehr vielseitig ist, ist natürlich sehr limitiert. Das ist nun mal so. Das weiß er auch und das hat er auch akzeptiert und hat er auch verstanden. Akzeptieren und Verstehen bilden die Grundpfeiler für eine innere Balance. Besonders erlebnisreich gestaltet sich der erste Rundgang des Tages. Meistens wird bei dieser ersten Runde im Hotel auch das Mittagessen bestellt. Ja, dann ist die spannendste Entscheidung, ist es halt hot and spicy oder ist es irgendwie anders? Doch nichts ist irgendwie Richtig behindert, Alter. What the fuck? Der Koch ist immer für einen einzigen Typ. Koch ist der immer, alter Schwede. anders. Nicht als es gestern war und nicht wie es morgen sein wird. Er ist sogar noch konstanter als die Mitarbeiter, denn die haben ja mindestens 2 Tage in der Woche frei. Er ist da, wenn der andere kommt, und immer noch da, wenn der andere geht. Und genau darum geht es. Ums Dasein. Das ist es doch, was in einer krisengeschüttelten Welt endlich wieder Hoffnung gibt. Das war Digga, jetzt mal richtig Trash gewesen, Weißt, Alter. im Video kriegst du Wasser, wenn es wieder nicht aufgenommen wird, Alter. Was gibst dich da rein? Ich sag dir, sei. Ja, nein, der müsste, das sind alle Arbeiter. Ich glaub, das ist das 300-Zimmer-Hotel, oder? Da müssen ja sehr viele Arbeiter gehen, weißt du, was ich meine? Ja, bald Kurzarbeit, oben. Ja, nein, ja, der Koch, der muss ja. Ja, die haben eh mehrere Köche sonst. Nicht? Ja, Ganz weiß sicher. nicht. Dann haben nur ein Koch für 300 Zimmer. Ja. Gut, legen wir das zweite Video an. Der Skywalk von Bad Schandau. Schande. Gut. In einer weit, Mir läuft's weit nicht. entfernten Läuft's nicht? Nein. Galaxie Bei mir schon. Jetzt? Ja, jetzt läuft's. Gut. In einer weit, weit entfernten Galaxie. Kommt man der Schönheit des Planeten ganz Warte dran. Kannst du nochmal zum Anfang gehen? Wieso? What the fuck hätte das für eine Aufnahme sollen sein? Warte grad. Sag mir einfach Stopp. Jetzt. Das? Was ist das? Keine Ahnung, Alter. Was ist das? Ah, das ist von unten an. Weißt du, von in jetzt einer schon. weit, weit entfernten Galaxie Hier, das ist so ein Top-Down-View. Ah. kommt man der Schönheit des Planeten ganz nah. Auf dem Skywalk im Grand Canyon. Er ist schon ganz nett, aber eine sächsische Kleinstadt schlägt zurück. Denn das ist der Skywalk von Bad Schandau. Für 200.000 Euro Baukosten kann man hier bis zu den Sternen gehen. Wie viel? 200.000. Das geht noch eigentlich, so ein bisschen mehr kosten. Aber für was? Für einen Skywalk. Ich bin der Meinung, das rausgeschmissenes Geld. Völlig aus der Luft gegriffen. Immerhin ragt der Skywalk 15 Meter über diese Wow! Stupid! Und ein verzinkter Gitterrost ermöglicht einen spektakulären Blick in die Tiefe. Krass. Noch besser ist nur die Aussicht nach vorne, ins prachtvolle Elbtal. Möge die Pracht mit euch sein. Der Zugewinn ist sicher nicht so überragend. Wie groß ist die verfickte Brücke, Alter? Das ist eine höhere Geldverschwendung. 200.000, ohne Witz. Ja, ich seh das nicht so lang, weißt du, so, ich seh das so 10 Meter, 20 Meter lang. Ja, aber jetzt mal ernsthaft, ich kann schon die Brücke wegteichen und da oben anstehen und du siehst genau das Gleiche. Ja, aber. Überragend. Vielleicht nicht der Zugewinn. Alter, dafür aber die Bäume. Vom Skywalk aus blickt man direkt auf die dunkle Seite. Die Stadt kann das ganz leicht erklären. Zitat: Als der Bau geplant wurde, gab es noch einen anderen Blick. Damals waren die Bäume noch kleiner. Nein. Ey, das sind die Leute mit Affenspitz, jetzt wieder gesagt, sondern Affenleistung. Affengeil. Affengeilen Leistung, gell? Das sind die Leute, ey. Ich bin den Headphone Manager am Bauch. Und im Rathaus konnte man ja nicht ahnen, dass Bäume in den Himmel wachsen. Außerdem haben sich die Stadtväter auch schon eine einschneidende Lösung ausgedacht. Nein. Und einfach zwei Schneisen in den Wald gesägt. Was? So bringt Lücke Skywalker hell ins Dunkel. Begeisterung. Alter, beschissen, dass ich es gesehen habe. Ich kann mir sagen, was du willst. Alter, das ist ja richtig behindert. Und Sturmtrupps von Touristen loben den Skywalk in den Himmel. Guck doch mal, wie das aussieht. Was lassen die hier gebaut? Vor einem Jahr oder vor 2 Jahren. Das kann doch nicht wahr sein. Ja, leider ist der Skywalk ein klein bisschen anfällig gegen Angriffe aus den Weiten des Universums. Wer kostet, der rostet. Ja, weißt du, das ist dann nicht mal so alt, weißt du nicht mehr. Dann das war. Hä? Hä? Nein. Was? Einfach nicht. So ein höherer Trash. Die nachbessern sollten, da sollen sie lieber für das Geld das wieder abbauen, da ist es dann okay und fertig. Tja, wie es mit dem Skywalk weitergeht, steht eben in den Sternen. Alter, was für ein Scheiß. Ja, aber... Gell, jetzt 200.000 die Brücke nur, gell? Nachher die Forstarbeiten, gell? Die kosten da, egal. Ja, aber für was? Ich checke nicht. Die haben die beim Backen da für was gesehen? Dass man kann sehen. Ja, was denn? Ich weiß doch nicht. Trash. Nicht überlegt. Nicht überlegt. Trash. Ich finde die Begründung geil. Ja, früher sind die Bäume nicht so groß gewesen. Wow. Jetzt fangen wir mit dem dritten Video an. Hamburger Polizei ohne Internet. Achtung, Achtung, hier spricht die Hamburger Polizei. Bei der Verbrechensbekämpfung gehen wir immer mit der digitalen Zeit. Nicht nur analog, auch im Internet. Da gibt es nur ein kleines Problem. Wir klären Straftaten heute nicht mehr auf, weil wir in der IT-Welt so sehr abgehängt wurden. Und das wird Jahrzehnte dauern, um das aufzuerhalten. Ach so, ja, das mit der Digitalisierung ist so eine Sache. Leider haben wir es noch nicht geschafft, etwa 7000 Rechner von Windows 7 auf Windows 10 umzustellen. Alter Schwede! Was? Die laufen alle auf Windows 7. Und das mit dem Internet der Dings, Windows.0, also das Internet, läuft zu lahm. Wir sind an dem Thema dran, aber wir sind auch nicht in einem Zustand, wo wir sagen, es ist jetzt alles toll. Ich kann verstehen, dass es da an einem anderen Punkt der Unzufriedenheit gibt jetzt. Riesige IT-Modernisierungsoffensive kann dauern. Dass die Rechnerumstellung kommen wird, weiß man auch erst seit 8 Jahren. Egal, mit dem privaten Gerät geht's auch viel schneller. Wenn meine Kollegen das LKA verlassen, dann ist es so, als betritt man eine digitale Welt. Eine digitale Welt, die man so am Arbeitsplatz nicht hat. Gut, aber dafür sind wir Ermittler total kreativ. Wenn es schnell gehen soll, fotografieren wir beispielsweise Handynachrichten ab, um überhaupt einer Spur nachgehen zu können. Nein. Na. So. Die Sicherung und Auswertung beschlagnahmter Handys könnte nämlich bis zu 9 Monate dauern. Yo! Wow. Yo! Ja, weißt du, das ist Hamburg. Das ist ja nicht so ein Kaff. Weißt du, wieso? Kann man nicht einfach einen Screenshot machen? Ich weiß es nicht. Weil es aber nicht kompatibel mit das selber ist. Ich weiß doch nicht. Das ist eine Katastrophe für ein Strafverfahren, wo man vielleicht schnelle richterliche Entscheidungen herbeiführen will, Haftbefehle, Durchsuchungsbeschlüsse. Digitalisierung. In Baden-Württemberg hat die Polizei offenbar mit einem Klick alle Ermittlungsergebnisse und Verhörvideos auf dem Schirm, während unsere Staatsanwaltschaft noch eine Papierakte bekommt. Aber hey! Wir sind an dem Thema dran, aber wir sind auch nicht in einem Zustand, wo wir sagen, es ist jetzt alles toll. Toll sind dafür aber unsere Outfits. Guck mal hier. Und unsere geilen Karren. Wahnsinn. Wie heißt es so schön? Außen hui, innen... Genau. Pfui. Wow. Ja. Ich kann mir das vorstellen, so hier im Wallis oder so. Ja, aber der Alte sind einfach so richtig alte PCs. Das ist ja richtig schlimm. Also ob es nicht einfach da etwas Teures könntest du kaufen. Sorry, aber... Wo ist der Sinn? Ja, ja. Jetzt hat man schon ausgegangen für aber die Autos und alles, weißt du? Nein, keine Ahnung. Digga. Gar keinen Sinn. Wenn ihr mehr von den Videos gesehen von realer Irrsinn, abonniert doch und vergesst nicht zu gucken, aufzudrücken, wenn ihr mehr von den Videos gesehen. Wo wir realer Irrsinn reacten, aber like, folgt mir auf Insta, auf Twitch, auf Twitch! Folgt mir auf Twitch, das habe ich vergessen, hätte ich gesagt. Sollte ich nicht. Tschüss.